Charles, Prince of Wales. Das britische Königshaus ist auf den Frosch gekommen. Schon 2009 gab es auf YouTube den Beweis. Ein offizielles Video von Prinz Charles mit diversen Prominenten. Ziel: die Rettung des Regenwaldes. Kein Wunder also, dass 2012 eine neu entdeckte Froschart den Namen Prinz Charlesi erhielt. Auch Angelina Jolie kam eine ähnlich zweifelhafte Ehre zuteil. Ihre Namensvetterin ist nichts für Spinnenphobiker. Sie heißt Angelina Jolie. Spinnen tragen offenbar besonders häufig Namen von Prominenten. Auch Lou Reed und U2-Sänger Bono mussten für zwei Arten herhalten. Häschen sind sozusagen sein Leben und daher verwundert es nicht, dass Hugh Hefner Namensgeber für dieses süße Tier ist. Sylvilagus palustris hefneri. Buchstäblich in den eigenen Gartenpflanzen kann Lady Gaga, Gaga Germanotta, gleich eine ganze Farnart aus Costa Rica wurde nach der exzentrischen Sängerin benannt.